Guten Morgen, meine liebe Freunde und Freundinnen. Heute Morgen bin ich immer ein bisschen spät dran, aber das macht ja nichts. Pass mal auf, ich habe für euch deshalb ein Gedicht gesucht, extra für den Herbst. Hör mal dazu. Wenn der Herbst pfeift, wird Regenwetter. Wenn der Herbst pfeift, hui, dann fallen die Blätter. Er schüttelt gewaltig die Bäumchen, gibt Äpfel, Birnen und Pfläumchen. Er pfeift. Hui, da fliegen die Vögelein fort an einen fremden, warmen Ort. Er pfeift, hui, da schlafen die Blümelein, die Raupen hüllen sich in Blätter ein. Der Nebel ist des Herbstes Mantel, die Regenwolken sind sein Kleid. Leb wohl, du schöne, goldene Sommerzeit. Ist das jetzt ein ganz tolles Gedicht? Ich finde, das ist ein ganz ein tolles Gedicht. Ja, aber ich habe noch eins, das ist ganz witzelig. Herbstgedicht. Verblüht sind Dahlien und Ginster der Abend. Die Abende sind früher finster. Die Rechnung steigt für Gas und Licht. Der Tag nimmt ab. Mein Frauenliebchen leider nicht. So, das ist jetzt ein witziges Gedicht. Und euch wünsche ich einen wunderschönen Tag. Bis dann, euer Muckli mit die weiße Socke.